Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Endlos Normal. Ja, nach unserem recht gescheiterten Endlos Schwierig Run geht es jetzt ein bisschen entspannter weiter. Wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Wir kommen zu Level 67 mit 57 Leben. Let's go! Irgendein Klassiker aus Japan. Okay, wir sind gerade Instant Flyboy. Nice. Müssen wir das überhaupt kaputt machen oder können wir? Ja, wir müssen es, glaube ich. Vielleicht könnte man dort irgendwie oben durch. Ja. Okay. Brauchen wir das Zeugs da aus, oder? Okay, das ist ein bisschen harzig. Mal schauen, was dahinter ist. Okay, das sieht schon nach dem Ziel aus. Hat da einen Speed Strat herausgefunden. Ah well, aber wenn das das Ziel ist, wir müssen weiter runter. Oh gosh. Oh no. Oder einfach der, stimmt, ich glaube, mit dem Boot sollte man können die Dinger auch kaputt, wenn ich sie dann breche. Okay. Boot ist montiert. Ja, das geht. Und echt ewig gehen. Okay, ich glaube, wir sind nicht schlecht hier. Jetzt weiß ich gar nicht, es ist, glaube ich, mehr da hinten. Ja, da ist es schon. Oder nicht? What the fuck? Okay, da ist halt doch mehr hier. Jawohl. Mal schauen, ob ich es kann. One up, one up, one up, one up, one up, one up, one up. Nice! Damn Skills! Ja, okay. Was ist das für ein Level gewesen? Puh. Das ist ein Buh. Einfach wegen diesen vielen Blöcken, das war richtig mühsam gewesen. Level 68 mit 58 Leben. Welt 1, Level 1, 4. Okay, wir sind Snipe Boy. Let's go. Trau ich dem? Oh Gott. Nein. Trau dem irgendwie nicht. Dem auch nicht. Trau ich dem Ding da? Ja, das hat mich auch kaputt gemacht. So. Oh, One-Ups, vielleicht noch. Schon wieder das Level voll Block. Das hat doch schon das Ziel sein eigentlich. Ja, what the fuck? Okay. Wir bekommen komische Levels. Wo es ein bisschen weniger Blöcke hatte, mässig. Okay, der wisst, was jetzt kommt. Fucking Level 69 mit 59 Leben. Okay, was ist Level 69? Mr. Bowser. Bowser? Soll das Bowser sein? Mal schauen, ob 69 für uns etwas Gutes parat hat. Oh Gott. Okay, 69 scheint cursed zu sein. Ist eigentlich auch recht klar. Oh Gott, okay. Okay. Das ist, dass da überall Invisible Blocks sind, aber es scheint bis jetzt okay zu sein. Oh Gott, jetzt bin ich hure verklüpft. Ich will okay sagen, aber let's go. Okay. Okay, das ist nicht ganz einfach. Well, okay, es geht. Es geht. Es dreht schnell richtig durch, hä? Let's go. Richtig mühsam. Richtig mühsam. Okay, we did it. Okay. Komisches Level. Komisches Level. Aber es war nicht viel mehr zu erwarten gewesen von Level 69, also mäßig. Nice. Okay, wir kommen zu Level 70 mit 58 Leben. Next Level Levels. Okay, ich bin gespannt. Ja, hohe Erwartungen. Na ja. Kommt die Lava rauf oder denke ich mir das nur? What the fuck? Ich sehe nicht, ob da unten Boden ist. Okay, es ist Boden. Oh, wir sind Lit Boy! Lit Boy! Ja, also. Next Level Levels. Du musst da schon ein bisschen mehr erhofft. Wenn du schon so einen Titel hast, dann möchte ich ja gerne das Next Level Level haben. Ah, scheiße. Lit Boy ist gone. Und was jetzt? Oben drüber? Nope, unten durch. Okay. Wir haben wieder Lit Boy. Schnell gegangen. Okay, der Shit ist wirklich Next Level, ja. Mit den Noteblocks hier, das habe ich noch nie gesehen. Also, effektiv. In dieser Kombi habe ich das so noch nie gesehen. Ah, come on. Oh Gott. Ein paar One-Ups grinden vielleicht. Nope, der ist durch. Der hätte ich müssen früher aufstehen. Okay. Checkpoint. Ja, bis jetzt nicht allzu bad. Das Level. Okay. Gut, Next Level ist das auch nicht. Oh no. Nein! Okay. So geht's ja. So, und One-Ups. What the fuck? Ich meine, das sollte alle zerstören und uns One-Ups geben. Aber das hat nicht so ausgesehen. Was halten wir von diesem Level, Leute? Es war okay gewesen. Ich würde sagen, zwischen mässig und Herz, wo wir lieb sind, geben wir ein Herzli. Level 71 mit 59 Leben. Deuxième Niveau. Ah. Okay, Lit Boy. Nice, wenn wir überhaupt schauen, was da drin ist. Okay, es sind alles Lit Boys, hä? Alright. Schon ein Checkpoint, damn it. Lit Boy echt schnell holen. Ja, wir können schnell Lit Boy holen, sonst mache ich da huere Scheiß. Leute, wenn ich es schaffe zu sterben, in diesem Teil, dann bin ich richtig gut. Komm. Alright. Easy Game. Damn. Nicht mal ein einziges One-Up. Sad Story though. Mässig. Level 72 mit 59 Leben. Welt 1, Level 3. Okay. Sieht ein bisschen nach einem Level aus. Haben wir schon öfters nicht mehr gehabt. Okay. Lit Boy montieren. Ah, der Greed ist wieder zu gross gewesen, Leute. Und Staircase und that's it. Das dürfte wieder mal ein bisschen schwierigeres kommen. Etwas zwischen schwierig und normal wäre super. Mässig. So viel mässige Levels, Leute. Level 73 mit 60 Leben. Hä? Okay. Okay. Richtiger herziger Gump der gemacht. Was ist das für ein Level gewesen? Level 74 mit 60 Leben. Minigames Remix. Okay, das ist dann nach einem funny Level. Find. Also, was müssen wir finden? Find the difference. Ja, es ist Find the difference. Easy one. Oh, 30er. Nice. Sehr nett. Easy one. Wegen der Vine in der Mitte. Nochmal 30er. Sehr freundlich von dem her. Puzzle. Okay, wir haben ein kleines Rätsel. Oh Gott. Oh, okay. Das ist der einzige Auto-Scrolling-Part. Und jetzt Bömbeli macht der Eisblock kaputt. Heisst, wir kommen dort runter. Okay. Ah. Alright. Nicht wirklich schwieriges Puzzle. Tennis. Oh nein, ich hasse Tennis. Ich hasse die Levels. Ich kann manchmal ewig gehen. Wow. Okay, das ist fucking schnell. Jesus. Ja. Okay, jetzt haben wir schon mehr eins. Oh. Oh no. Nice. Noch einen und wir haben gewonnen. Oh. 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 Nice, we did it. Und that's it? Nope. Fast, okay. Das heisst es Speedrun oder heisst es? Okay, I see, was das heisst. 30er gotta catch 'em all, Leute. Richtig unnötig gewesen, den zu holen, aber ihr kennt's. Gotta catch 'em all. Gotta catch 'em all. 50er. Oh, okay. Ich glaube, der Stern wäre gerade abgelaufen. Und jetzt noch Last. Mit einem Checkpoint. Sehr. Was? Fight? Okay. Sehr freundlich, kann ich wohl sagen. Oh no, ich hasse Boom Boom mit Flügeln. Aber wir haben Infinite One-Ups. Komm da runter. Come on! Oh. Komm schon, Boom Boom. Weißt du, dort oben bist du keine Gefahr für mich. Er versteckt sich wieder. Einisch. Damn it. Er hat den Schmoves, Leute. Er ist nicht echt gerade auf, jetzt kommt er schnell. Und get him! Oh, come on. Kommt er eigentlich jetzt noch schneller? Okay. Vielleicht hätten wir den Pilz noch so mitnehmen. Sicherheitshalber, nein, ist nicht nötig gewesen. GG. Ja, es war ein cooles Level gewesen. Wieder mal etwas Besseres. Wieder mal ein bisschen Abwechslung reingebracht. Du bekommst ein Herzli von uns. Und die Kurve zu Level 75 mit fantastischen 62 Leben. Hardcore. Okay. Das klingt doch vielversprechend. What the fuck? Oh, ja, das war hure Hardcore gewesen. Shit. Oh. Huh. Das war heftig, Leute. So ein Scheiß. Wahrscheinlich hat es noch ein Level hinten dran, aber einfach, wo man das Level ganz einfach so kann. Käse, ja, das ist nicht wirklich Käse. Sorry, aber nein. Wenn, dann machst du keine Tür her, die direkt zum Ziel führt. Level 76 mit 62 Leben. The Snowy Hills of Toadsville. Oh, das klingt schön. Ist ja schön geschrieben. Ui. Was ist daran so lustig gewesen? Ich verstehe das nicht ganz. Okay, insane. Okay, eine Bölle. Was machen wir mit dieser Bölle? Oh, what the fuck. Kann ich nicht überhaupt? Ich komme gar nicht auf den drauf, oder? What the fuck? Okay, das ist jetzt ein bisschen verwirrend. Okay, I see. Ah, okay. Nice. Da muss man noch ein bisschen studieren bei diesem Level. Gar nicht so bad. Z, okay. Und jetzt? Jetzt aber noch Secret. Nope, hat's nicht. Ah, jetzt haben wir das Pilzli verloren. Irgendetwas hier? Das Bömbeli? Dort hat es ein Secret. Oder so. Was denn hier? Oh, gotta catch 'em all, Leute. Hat sich gelohnt. Oh. Ah! Okay, Checkpoint. Sehr nice. Bowser Jr. Du kannst nichts. Haha. Oh, damn it. Sollen wir hier auch noch durchbrechen? Oh! Oh, come on. Ah, aber dort hängen jetzt One-Ups, die gehen wir holen. So, komm. Haha. Ups. Zu früh gefreut, Leute. Vielleicht können wir uns noch schnell Pilz holen. Ja, das machen wir noch kurz. Und, nope, das ist nicht der Pilz. Et voilà. Okay. Damn it. Noch einmal und got him. Jetzt müssen wir da schauen, dass wir nicht von dem Thwomp da zerdrückt werden. Let's go. Okay, es war nur ein One-Up. Bis jetzt ein voll easy Level. Gefällt mir. Gotta catch 'em all und that's it. Sehr nice. Yes, sir! Ich habe auch noch das One-Up von dort bekommen. Das war lustig. Ein Herz für dich. Level 77 mit 63 Leben. Link and the Toilet of Doom. Okay, what the fuck is the Toilet of Doom? Okay. Oh. Okay, es ist sogar noch timed, das Level. No! No! Das ist nicht cool. Okay, wir müssen es, glaube ich, gar nicht als Link reachen. Oh Gott! Okay, das ist tricky, Leute. Das ist cool, das gefällt mir. Wieder mal ein bisschen eine Challenge hier. Damn it. Wenn wir das schon verloren haben, ist gar nicht cool. Oh. Oh. Jesus! Das ist wirklich nicht ganz einfach. Aber Fakt. Fakt. Ein Unterwasser-Link-Level, the fuck. Sind wir jetzt in dem Fall im WC in, oder wie haben wir das? Und die Musik ist echt der Hammer. Oh, das geht gar nicht, what the fuck. Ich bin da ein bisschen hinterher gekommen, ich will da wieder ein bisschen führen. Nur so ein Mühe. Okay, 2 Checkpoints. Easy. Das ist cool. Das Level ist cool. Es freut mich, dass wir jetzt da so wieder ein bisschen bessere Levels bekommen. So macht es Spass. Okay. Damn it, damn it, damn it, damn it. Yes, so. Nicht allzu schwierig. Und Ziel ist hier. Cool, das hat gefällt. Und sogar noch 2 One-Ups. Ein Herz für dich. Level 78 mit wunderbaren 64 Leben. 1. Erreiche das Ziel, ohne den Boden zu berühren, nachdem du ihn einmal verlassen hast. Right. Nicht gumpen. Wäre nicht so gut. Oh Gott. Okay. Oh, Jesus. Okay. Stimmt. Ich meinte, er hat mehrere Leben, komischerweise. Weiß aber auch nicht, warum. Wo explodiert der? Okay. Oh. Okay, das ist scheiße mit ihm da. Das ist harzig. No! Ah, logisch. Wir sind fucking Link. Oh Gott. Wir haben ein fucking Schild. Wir können das Zeugs einfach abwehren. Das hätte ich jetzt schon fast vergessen. Oh Gott, einfach durch. Nope. What the fuck? Okay, das ist nicht ganz einfach. Okay, das ist wirklich nicht ganz einfach, Leute. Wobei, Damage darf ich ja nehmen. Das ist cool, dass ich darf Damage nehmen, wobei, habe ich bis jetzt noch gar nicht. Oh, come on, guys. Ha, ihr könnt nichts. Nicht mal zu zweit könnt ihr etwas gielen. Yay! Das war witzig. Langsam kommen wieder gute Levels, aber sage lieber noch nicht zu früh etwas, wo sonst kommen auch wieder Bad Levels. Aber du bist cool gewesen. Level 79 mit 64 Leben. Boom Boom Castle. Es sieht auch relativ anständig aus, Leute. Was ist los? Was ist los? Okay. Und der süße Geschmack von Pilzen. Wer liebt es nicht? Man darf One-Ups grinden? Wahrscheinlich nicht. Ich glaube, so 4 braucht es mindestens. Okay, das war auch gerade ein bisschen greedy gewesen. Oben durch. Moment, haben wir das Level nicht schon mal gespielt? Ist das fucking Title Screen Level? Das kommt mir hure bekannt vor. Das entweder haben wir es schon gespielt oder es ist ein Title Screen Level. Ja. Ich weiß es nicht. Okay, wir sind Flyboy. Ah, Leute, ich weiß es nicht. Es muss fast ein Title Screen Level sein, weil es kann doch nicht sein, dass wir zweimal das gleiche bekommen. Wir sehen es jetzt, ob wir es schon gespielt haben. Je nachdem, wenn wir es bewertet haben, dann hätten wir es auch mit einem Herzchen bewertet. Ich bin gespannt. Wir haben es noch nicht gespielt und da glaube ich, dass es ein Title Screen Level ist. Ich bin mir aber nicht sicher. Wir lassen es bei einem mässig. Wir lassen es bei einem mässig. Es wäre sonst hure assi, wenn es kein Title Screen wäre und dann echt. Buh, dabei war es eigentlich recht nice gewesen. Okay, Level 80 mit 65 Leben. SCW, Welt 8, Level 3, Cogwheels Chaos. Okay, das ist irgendein Level von jemandem in seiner Superwelt. Oh Jesus, what the fuck? Der süße Geschmack von Pilzen, let's take that. Okay. Interessant und kreativ. Oh, okay, das war close gewesen. Das ist ein cooles Level. Leute, wir bekommen wieder mal nice Levels und wir sind Flyboy, aber ein anderer Flyboy. Jetzt haben wir gerade Catch 'em all. Was mache ich? Was mache ich? Oh Gott. Jesus. Wo bin ich? Okay. Und Checkpoints. Sehr nice. Was haben wir hier schön? Immer noch Flyboy. Okay. Oh no. Okay, wir sind nicht mehr Flyboy. Das kann ich, wie wir dem sagen. Ich glaube, wir sagen dem einfach Flyboy. Wo es ist ja auch Flyboy. Ah, Leute, Zehner, gotta catch 'em all. Aber wie? Ah, wir müssen darauf verzichten. That's so, so sad. Wow. Nice. Das war ein sehr nices Level gewesen. Du bekommst ein Herzli von uns. Okay, nächste Seite bitte. Und wir haben fucking 80 Level abgeschlossen. Das ist viel. Und wir haben 66 Leben. Also kommen wir jetzt zu Level 81 mit 66 Leben. Super 3D Special Welt 2 Level 3. Das klingt auch gar nicht mal so bad. So einfach rein im Namen an, aber who knows. Ah, ist wahrscheinlich recht einfach. Wenn das ganze Level nur so durch ist, süß Geschmack von Pilzen haben wir schon wieder verloren. Come on. Nicht, okay. Ah, okay. Hier. Checkpoint. Hui. Und that's it. Mässig. Level 82 mit 67 Leben. Welt 5, Level 3. Artillery Airships. Okay, das klingt schon wieder nice. Wie das andere vorher dann nice tönt. Aber das sieht sogar noch nice aus. Bis jetzt. Das ist nice. Und wir sind Flyboy. Das ist schon fast Superboy. Oh Gott. Oh, Bro. Bro! Okay. Damn it. Man hat da noch ein bisschen. Oh, okay. Ich hatte recht Glück gehabt, dass ich dort aufgejumpt bin. Können wir das irgendwie käsen? Nice. Ein Part komplett gekäset. Das heisst, auch zuerst hier die Röhre, bevor wir den Schlüssel bekommen. Um dann dort weitergehen. Und Bowser Junior Fight. Oh Gott! Damn! Damn! Okay, das ist schwierig. Das ist cool, das gefällt mir. Was mir nicht gefällt, ist, dass wir keine Checkpoints haben und nochmal alles von komplett vorne müssen machen. Oh. Würde ich aber sagen, gehen wir uns um das One-Up holen. Der Bro da. Das ist der Teil, den wir gekäset haben. So, jetzt gehen wir als Flyboy hier zum BJR. Sollte vielleicht ein bisschen einfacher sein, wenn ich nicht echt instant verkacke. Ich glaube, hier oben bin ich relativ safe. Oh, Jesus. No! Okay, hat's gehabt. Betonung auf hat's gehabt. Serious. Okay, schnell One-Up geholt. Flyboy geholt. Und BJR gebieten. Aber das mal nicht als Flyboy. Komm, Bowsy. Ah, oh, come on. Okay. So mühsam, dass kein Checkpoint hat. Und schon wieder verkackt. Ich glaube, das macht uns gut, Leute. I feel it in my fingers. I feel it in my bones. Let's go. Und jetzt könnte wenigstens nach dieser Tür ein Checkpoint kommen. Das wäre fucking awesome. Oder das Level schon beenden. Nichts von beidem. Süß Geschmack von Pilzen. Okay. Okay, kleiner Trickster hier. Nice. One-Up brauchen wir nicht mehr. Cool. Sehr geiles Level gewesen. Hat Spass gemacht. Sieht man gern. Du bekommst natürlich ein Herz. Ja, okay, dann haben wir 82 Level abgeschlossen, wir haben 67 Leben, das sieht wunderbar aus. Und ich glaube, es ist genug für heute. Und jetzt gibt es mal anstatt in 2 Tagen ein Video, kommt schon morgen ein Video. Nämlich habe ich angekündigt, dass wir im Septi seine zweite Superwelt werden anfangen zu zocken und das wird ab morgen sein. Ich hoffe, ihr seid auch dabei und ich freue mich ehrlich gesagt recht drauf. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!